So, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Zelda Oracle of Seasons. Wir sind noch beim Makubaum. Und ich muss mal wieder schauen, wo wir hin müssen. Ich glaube, wir haben wollen. Da. Ich glaube, in die Wüste. Kann das sein? Wir müssen eine Glocke holen. Glocke, Glocke, Glocke. Nix Glocke, also müssen wir eine Glocke holen. Bimmel, Bammel. Oh mein Gott. Ist schon ewig her, dass ich Zelda aufgenommen habe. Ja, liegt daran, dass ich grad Cube haben wollte aufnehmen. Weil es voll das geile Spiel ist. Aber da das ja mittlerweile, oder nein, da ich nicht mehr weiterkomme, habe ich gedacht, ja, dann ich mal kurz Zelda aufnehmen. Kann ja nicht schaden. Ah genau, nicht da rein, weil letztes Mal sind wir nach Subrosia gegangen und dann zurückgekommen und alles doof war. Ja. Na, Link. Oh, komm, ich pflanze den Baum. Ich frage mich zwar, was da. Au! What the fuck? Ja, Pflanze, blabum. Au, au. Wie soll ich da rauskommen? Ganz vorsichtig. So. Ich nehme gescheiter mal Pegasus-Kerne. Ah. So. Hey, ich hab den Schädel gefunden. Ich habe auf dich gewartet, Kumpel. Lass uns nun die Glocke finden. Trag mich herum und ich sag dir Bescheid, wenn wir nahe dran sind. Okay, ich kann schwimmen, oder? Ja, dann nehme ich schon mal das Ding noch in die Luft sprengen. Ja, aber ist voll cool, so eine kleine Oase. Was haben wir da? Super, springt Fee in die Luft. Ah, da finde ich noch cool, dass es da so kleine Grotte? Ja, Grotte trifft's. Das ist eine Grotte. Ja. Trage mich herum, ich sag dir Bescheid, wenn wir da sind. Ah. Pff. Mein Mund ist voller Sand. Ja, wir sind noch gar nicht in der Wüste. Fail. Ba. Oh. Na super. Nicht aber keine. So. Glocke, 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 Glocke. Nix Glocke. Hm. Komm schon, Glocke. Ich soll die umträgen, aber dann könnt ihr auch mal was sagen. Glocke. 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 Oh, das knapp gewesen. Glocke, Glocke, Glocke. Glocke, Glocke, Glocke. Glocke, Glocke. Ja, und jetzt, zeig mal was. Wir sind schon überall gewesen. Jetzt sind wir wieder zurück dort. Hm, komischer Typ. Vielleicht sollte ich einfach mal da runterfallen. Einfach weil ich es kann. Ja, ich habe die Kreile. Und jetzt? Wo hol ich den wieder? Hol ich den wieder dort hinten? Er hat sich magisch teleportet. Total. Trag mich herum, ich sag dir Bescheid, wenn wir nah dran sind. Ja, super. Und wer? Muss jetzt echt alles ablatschen, oder was? Oder muss ich in die Höhle dort weg? Aua. Fail. Ah. Was kann so schwer dran sein, eine Glocke zu finden? Ernsthaft? Ja, ich trage die um. Immer noch. Grrr. Und die Musik geht auch gar nicht auf den Geist oder so. Geist. Geist, Geist. So. Okay, also ich kann noch nicht dort rein. Und der Kopf ist wieder weg. Was? Gott. Au. I hate you. Mein Gott, lass mich doch mal in Ruhe. Hau ab. Hau ab. Haut alle ab! Ich mag euch nicht. Ja, das heißt mir Bescheid, wenn wir noch dran sind. Super. Könnte man nicht ein bisschen schneller noch dran sein? Ja, los. Sag was. Okay. Das kann man schon mal ausschließen, das ist gut. Dann da. Kann man auch ausschließen, super. Gehen wir das einfach mal systematisch an. Da. Ist noch nix. Da, wow. Ah, haut ab. Da ist auch noch nix. Ich hasse die komische Viecher. Nix, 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 nix. Nix, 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 nix. Ah, aua. Ja, schön für dich. Mich haben sie dafür abgeschlachtet. Also lass mich in Ruhe. Ah. Nein! Ah! Dafür kill ich jetzt den da. Und euch alle kill ich. Oder ihr killt mich. Ich werde von Kaktus killt. Kaktusse. Ah. Mein Gott. Ja, umträgen. Plump. Ah, kannst du nicht einmal ein bisschen schneller sagen, wo das du da... Ja, schön. Da. Jetzt sag mal schneller Bescheid. Muss ich aus der Wüste raus, oder was? Ich muss ich glaub gar nicht ab oder so, vielleicht dahinter. Nein, nein, nein. Wow. Oh. Nein, ich verliere dich nicht nochmal. Ah. Sie leben da runter. Ja, die sind doch vorne noch nicht dort gewesen oder so. Da ist es, ganz sicher. Du erhältst die rostige Glocke. Die Luft hat dir enorm zugesetzt. Oh, das ist die Glocke vom Captain. Aber ob sie noch funktioniert? Die ist ja völlig verrostet. Jedenfalls ist nun der Weg ins Jenseits frei. Den Rest musst du erledigen. Haut einfach ab. War mir leider unter. So was Arsch. Okay, dann gehen wir am Kiste zurück zum Captain. Und dann nehmen wir die Abkürzung nach Subrosia. Wo wir vorne schon mal unfreiwillig genützt haben. Tja, ja. Schieb, schieb, schieb. Tada! Vielleicht kann man... Ne, wir haben ja schon. Leben auffüllen. Leben auffüllen. Pff, Bombe. Wer braucht schon Bombe? Für mein Leben auffüllen. Ich will endlich ein Leben. Ich brauche ein Leben. Ich bin Zocker, ich habe kein Leben. Ich spiele nur und sonst nichts. So, endlich haben wir es geschafft. Du hast mir meine Glocke gebracht. Lass mal sehen. Oh, das ist... Arr, das Ding ist ja total rostig. Willst du mich verschaukeln? Die taugt doch nicht mehr. Geh und lass sie polieren. What the fuck? Poliere? Der Captain hat ein Liebchen, das er nicht vergessen kann. Man sagt, sie sei Königin irgendeines großen Landes. Ja, wo soll ich da jetzt polieren, Lu? Vielleicht kann man einer von denen das sagen. Ja. Rostig. Ich sehe das Jenseits, joho. Kein Wunder, dass alles so merkwürdig aussieht. Überall liegt Erz rum. Diese Glocke mag ja rostig sein, doch sie ist hervorragend verarbeitet. Nützt mir hure viel. Komm, du sag was. Nur ein Fachmann bringt deine Glocke wieder in Ordnung, wenn sie erstmal verrostet ist. Hm. Hast du unser Schiff gesehen? Es liegt drüben beim Friedhof. Bisher haben wir es nicht reparieren können. Es ist in üblem Zustand. Tja. Stimmt alles mit ihm? Dieser Typ ist so vergesslich. Ja, dich wollen wir glaub gar nicht fragen, oder? Wie ging das doch gleich? Ja, komm. Das haben wir schon lang gelöst, weißt, schon lang gelöst haben wir da. Oh, ich glaube, das war's. Ach, vergiss es am besten. Ahaha. Ja, logisch. Sag du mir bitte, wann ich die Glocke kann reparieren. Wie lange wollen Sie wohl noch hier bleiben? Okay, der weiß auch nicht, wann ich die Glocke kann reparieren. Vielleicht bei der komischen Schmiede dort hinten. Vielleicht sagst du ja was. Oh, ich glaube, ich habe mich mittlerweile an das Leben hier gewöhnt. Super, dann mal schauen. Rostige Glocke. Ein rostiges Schätzchen. Vielen Dank auch. Es hilft mir sehr weiter. Ah, gehen wir halt zu der Schmiede dort hinten und schauen, ob die es können reparieren können. Weil, ja, Schmied sollte das doch können, oder? Für das sind Schmiede da. Die ist ganz hinten, oder? Aber, falscher Weg. Ganz weiter hinten. Und ich merke gerade, dass Zelda trotzdem, dass es dauernd irgendwelche Texte hat, ist Zelda irgendwie schwerer zu Let's Playen als Cube. Was mich ehrlich gesagt ein bisschen verwundert. Weil eigentlich sollte ja Cube schwerer sein. Ich meine, man hätte dort nichts zu sagen und so. Aber Zelda ist schwerer. Hey, Schmiedi! Hoffentlich könnte uns helfen. Springen. Ja. I'm Master of Springen. Das nennt man Skill. So. Kleines Haus. Strudel. Weiß gar nicht, wo der hinführt. Und die Schmiede. In diesem Hochofen wird ihr Dessert flüssig. Beim Tempel oben im Norden kann man ordentliche Brocken abgrasen. Super, das ist nicht das, was sie will. Du hast uns doch schon mal aus der Patsche geholfen. Komm vorbei, wenn du geschmolzenes Erz brauchst. Ich glaube nicht, dass wir da richtig sind. Ich bin gerade dabei, zwei Arten von Erz zu mischen. Schön für dich. Heißer, diese Hochöfen schmelzen jedes Metall. Eine Glocke. Wo bringt man eine Glocke am gescheitsten hin? Keine Ahnung, wenn wir mal auf der Karte schauen. Schiff. Ja, Gebiet der Langfinger. So. Ah! Katsching! Ich bin auch ein Idiot. Hochofen, Schmiede. Ist ja völlig gleich. Mein Gott. So, gehen wir halt wieder zurück. Ist ja nicht so als... Oh, Schatzholle. Schatzi. Schatzi, Schatzi, Schatzi. Ist ja nicht so, als hätte man einen langen Weg vor uns oder so. Nein. So. Du erhältst rotes Erz. Haben wir jetzt beide Erz? Blaues Erz, rotes Erz. Yay, wir haben beide Erz. So geil. Jetzt können wir uns, glaub, ich glaube, wir können uns ein besseres Schild machen. Awesomeness. Ist doch gut gewesen, dass wir da noch gekommen sind. Das habe ich schon angewusst. Das ist alles geplant gewesen. Das ist alles in meinem super Gehirn habe ich das planen können. So. Komm schon, da mal. Wir haben beide Erz, also es muss go, es muss einfach. Ist ja keine Wahl. Du hast rotes Erz und blaues Erz dabei. Bist du hier, um beide zu festem Erz zu mischen? Genau. Das ist schnell erledigt. Oh. Na dann legen wir mal los. Was zur Hölle läuft? Sie tanzen, der Ofen explodiert und ich bekomme neues Erz. Logik. Dein festes Erz ist fertig. Pass aber auf, es ist noch heiß. Du erhältst festes Erz. Mal schauen. Festes Erz wird vom Schmied verwendet. Das heißt, wir müssen sowieso zum Schmied. Super, jetzt können wir gleich zwei Sachen oder eine mindestens zum Schmied machen. Die Frage ist nochmal, welche. Weil ich kann... Oder ich könnte gar keins. Da könnte natürlich aussehen, dass gar nichts von dem mit dem Schmiedet hintergeht. Dass da einfach nochmal sinnlos in der Gegend nochmal steht und eigentlich gar keine Bedeutung hat. Ja, das ist meine Theorie. Aber wieso lassen die eigentlich so wertvolles Erz rumliegen? Moment, was mache ich?